Wir machen gleich Urlaubsfotos und heute Abend erzähle ich euch eine gruselige Geschichte am Lagerfeuer. Wenn Ella im Bett ist. Ich hab doch keine Angst, ich will dabei sein. Wir werden sehen. Wir machen erst schöne Fotos. Darf ich fotografieren? Ja klar. Du wirst bestimmt mal Fotografen, Leni. Das wäre toll. Ja, sie ist talentiert. Können wir los? Gleich, wartet kurz. Hast du den Busch gefüttert, Ella? Ella, wo ist dein Brötchen? Wenn du es nicht essen willst, dann sollst du es doch abgeben. Ich hab das Brötchen doch abgegeben. Leni, fotografier mich mal mit Pablo. Schöne Erinnerung. Lass uns mal ein Stück gehen. Seid mal leise. Da sind Rehe. Fotografiert die mal. Hab sie drauf. Mama, hast du was zu essen dabei? Du hättest dein Brötchen aufessen sollen, Ella. Geht dieser Apfel? Hoffentlich. Was machst du da? Bleib da und sei leise. Kommt ihr? Jetzt hast du ihn erschreckt. Ist denn hier nie Ruhe? Das sagt die Richtige. Was war denn da? Das lustige Tier. Das aus der Höhle? Gibt's das wirklich? Kommt, Kinder, trödelt nicht so. Leni, machst du ein Foto von Clara und mir? Na klar. Ich will auch mit drauf. Das ist doch alles langweilig. Mach mal richtig coole Fotos von Mia. Typisch Lars. Schluss damit. Ich möchte nicht, dass Ella dir das nachmacht. Hast du was entdeckt, Nemo? Ich komme. Oh, Kamera. Hey Leni, du kannst doch Ella die Kamera nicht geben. Ich hab sie ihr nicht gegeben. Darauf aufgepasst hast du auch nicht. Tut mir leid, Papa. Ich wünsche mir noch ein schönes Familienfoto. Stell doch mal auf Selbst auslösen. Am Abend nach einem Tag an der frischen Waldesluft sitzt Familie Gutglück zufrieden am prasselnden Lagerfeuer. Familie, wusstet ihr eigentlich, was sich hier die Einwohner erzählen? Reden die Leute hier über uns? Ich hab mich hier die ganze Zeit gut benommen, ne? Das glaube ich nicht. Ich hab wenigstens kein lustiges Tier, was es gar nicht gibt. Das lustige Tier gibt es. Ich erzähle eine Geschichte. Hört doch einfach mal zu. Dann solltest du nicht solche Fragen stellen. In diesem Wald lebt eine gefährliche Bestie mit scharfen Zähnen und schuppigem, verfilzten Fell. Die Bestie wurde einst hier aus dem Dorf vertrieben und lebt jetzt hier im Wald. Sie wartet, bis ahnungslose Urlauber in dem Wald zelten. In der Nacht entführt sie, wenn ihr ganz besonders langweilig ist, eines der Kinder und nimmt sie tief in das Innerste des Waldes. Dort muss das Kind dann eingesperrt in einen Käfig bei der Bestie leben. Das Kind muss mit der Bestie spielen und ihr Kunststücke vorführen. Dafür bekommt das Kind dann etwas zu essen. Jeden Tag nur Eicheln und Tannzapfen. Wenn das Kind erwachsen ist, lässt die Bestie es frei und sucht sich ein neues Kind. Und heute nimmt sie vielleicht dich. Ah, nein, bitte nicht!
Bernhard, übertreib es nicht. Wenn die Kinder im Häuschen und nicht in ihren Zelten schlafen wollen, dann musst du ins Zelt. Ach so. Ich hatte keine Angst, war aber eine gute Geschichte, Papa. Danke, Leni. Ich finde sie zu gruselig, aber guckt mal, Ella und Clara sind eingeschlafen. Ist wohl besser so. Spielst du noch Gitarre zur Entspannung? Okay, mache ich gerne. Ah, die Bestie! Was ist denn, Papa? Hast du Angst? Nein, es ist nichts. Gute Nacht, Nemo. Heute grüßen wir Familie Hütte. Vielen Dank für die lieben Kommentare. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann gebt uns gerne einen Daumen nach oben und abonniert unseren Kanal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!